Literaturradio Hörbahn. Abseits vom Mainstream. Lesung des Lyrikbandes Mondkind-Memoire. Gelesen und geschrieben von Andreas Kümmert. So vergleicht man also doch das, was man weiß, nöcher und noch. Vor Angst ganz blass, literat verfasst, von dem, was einst verlassen schien, verlegen im Verborgenen liegt. Begreift man nicht, was greifbar liegt, verzweifelt man aus Zweiflers Sicht, am Dickicht, seltenem Angesicht, Kommunikationshemmschwellenschwund, Vernunft des Teufels Unterkunft. Vor all dem sich der Streit verbeugt, Reibung wie immer Hitze zeugt. Ich weiß nicht, was ich weiß. Ich weiß nur, dass ich fühle. Begegnungen, Verstrickungen, dominiert von Molekülen. Verglüht mein Herz beim Angesicht deiner Gestalt im Zuckertageslicht. Keine Vergütung gibt's fürs Sterben nach bittersüßem Leben. Am Ende weiß ich lediglich, ohne dich erlischt mein Lebenslicht. Mich freikaufend von elitärem Nonsens, ein Geist, der sich innerhalb des Nebels so fürchterlich ergänzt, sich eingestehend, Magie scheint begrenzt, sich selbst stets malträtierend, Verstand und Halt verlierend, vom Geiste tief gepeinigt, Wahnsinn, Genie vereinigt. Verquollen miteinander, Verstand militant, wortgewandter Müßigmacher, situationsgemäßes schallend Lachen, Widersache. Schwadronierend unbekümmert, rationiert, das Leben in der Gütebeutel, blühend und doch unbedeutend. Der Tod zu Lebzeiten Begleiter, unbekannt, vorhanden, stets und heiter, im Grunde nichts verkündend, demnach nichts vernehmend. Mit Tragik insgeheim verbündet, vertikal, unkonkret mündend, bleicher Verstand schnitzt Gesichter in des Mondes Licht, verwischt fiktives Sein mit rationaler Tunnelsicht. Reinkarnation, Situation, genährt mit Emotion, selten um die Ecke denkend, permanent sich selbst verschwendend, verwickelt in verronnene, situationsähnliche Verkörperungen gegebener Darbietungen. Ein Versprechen, gar ein Schwur? Niedergelegt zu deinen Füßen bleibt's am Ende nur die Lüge. Interpretation, Freiraum in Gedanken, verankert, vergleichbar, seltener Tortur. Zu müde steht er mir, der Sinn, um zugleich von Anbeginn zu läutern, ob man sich's nun anzumaßen mag, gar wagt zu zelebrieren, den Stümper zu verschmähen, himmlisch auf allen Vieren. Sich Leben vor sich selbst verneigt, Erhabenheit vor Neid erbleicht, Eigenart galant verschlissen, als hätte man den Tod begriffen. Gedankengut vor Wut zerrissen, Theologie Irrtum. Ganz dreist verdrissen, man sei nicht ganz im Bilde, gelinde gesagt milde, verquer am Eck der Wahrheit, der Pfad doch gar verwildert. Sich verwahrlost am Vergessenen messen, Silberglut und Messerstechen, kauernd, sitzend hinterm Pranger, mit Ideen seit Wochen schwanger, wartend auf den großen Knall, sich kaum erfreuend dann am Schall. Wolkenleerer Himmel gleicht morbidem Trott der Ewigkeit. Lichtgestalt zur Linken meiner, Selbstverstand, versteht, versteinert? Waagerecht zur Erde neigend, horizontal, ein Engelsreigen. Auf dem heißen Stein verdunstend, Mantra grummelnd, beinahe verwunschen. Klag mir dein Leid, denn halbes Leid wird dann nur akzeptiert, wenn man davon die Hälfte nimmt, den Nullpunkt dominiert.
Man neigt zu Übertreibungen dann, wenn man sich selbst nicht fassen kann. Akzeptanz, der schmale Pfad von Toleranz nach Diskrepanz bis hin zum Halbpragmat. Unbarmherziges Vermächtnis, lückenlos verkeilt, Gedächtnis, Vergütung der Gepeinigten, Wortkargheit bereinigend. Von Angesicht zu Hinterhalt, der Laie sich das Zepter krallt. So leid mir Stift, Papier und Sinn, ich skizziere frönend, wer ich bin. Dinge, die dem Leid zugleich auch Freude bringend, zwingend binnen, frei von jeglich Tugend, raten, auf des Schöpfers Sinne wartend, separiertes Kopfdesaster, Tropfen zwischen Kopfsteinpflaster, bleich und bleicher, blass und blasser, enzyklopädisch Verfasser. Den Spiegel so lang vor dich richtend, bis er wird, was du befiehlst, auf Moral und Manie verzichtend, bis er gänzlich deiner gleicht. Des Plagiats nun wird er frech bezichtigt, denken könne er nicht weit. Das Gläsern etwas tat's dir eben, hat sich deiner einverleibt. Einsam und im Finstern steht, anerkannt Identität, im Wesentlichen nicht zu wissen, zu verdrängen, was man ist, lediglich im tristen Wispern milder Brise zu erkennen, sich Traum mit Wachzustand vermischt. Man hat vermutlich längst begonnen, Niedertracht, Verrat, versponnen. Doch es sei dir wohlbesonnen, das, was unbemerkt begonnen, zerronnen in sich unverblümt, intrigantes Ungetüm. Fern von all dem, was dich plagt, was zu sterben dann vermag, wenn Prägnanz im Sinneskleid am Verstand zur Neige reigt. Der Tugend kaum Beachtung schenkend, Fokus auf die Hülle lenkend, welkend kaum begriffen leise, Nelken bettend in der Schneise. Kalt Wasser bricht das Licht in zwei, Oper trübem Nass. Gemessen an des Schauspiels rein, die Gunst vor Trug erblasst, konform stehend Silhouette, konfrontiert Marionette. Glitzert's zart im Haar der Sonne, schüchtern Wonne, Zorn befleckt, im Schlafe Sprachen sprechend, die man einst nicht wagte zu vergessen, Förmlichkeiten dividierend, unbefugt, betroffen, stierend, hierarchisch instruktiv, verbeugend, instinktiv Verschwelgung leugnend, sich mit fremden Fratzen kleidend, Zertifikat Hölle. Zu Lebzeiten auf individuelles Identifikationsnutztum rückwirkend zu manifestieren. Je nach Lichteinfall verschwimmt die Sicht, als wenn sich Sternenschein im Milchglas bricht. Durch Befangenheit im Grenzbereich Unbedeutung sich beschreibt. Der Tod hat mir sein Leid gepredigt, Leben sei vorerst vertagt, das ganze Sterben sei lebendig, es grenze schreckend an Verrat. Die Zeit sei fern vom Absoluten, Lüge kerbt durchs irdisch Sein, da möcht man am lebendig Leibe vergänglich Kontinuum beschreien. Nächstenliebe zweckend, initiativ, inspirativ niederstreckend, Tadel aus den Venen saugend, Ungetüm aus Asche weckend, Anagramm ornamental Tugend. Der Mond wirft emsige Konturen aus Zinn gegossene Figuren, Abstraktum des Wandelns, des Nichtsbegreifens, unbändige Gravur heidnischer Kultur. Advocatus gigantum, aus Ironie Weisheit gewinnend, als gar der letzte Stern verstummt, im Defizit Information liegt Freude oft, schier süßer Fron. Doch teilt sich dieser seinen Platz mit Schall und Rauchs billig Versatz. In Versen atmend,
beinahe hechelnd, künftiges Handeln berechnend, wurmlochartig davon zehrend, Einblick erhaschend in ungeschriebene Sphären. Augen schließend, tief versinkend, Augen öffnend, Tag. Was still verborgen, unerklärt in Zwischenzeit geschah? Zwischen Sein und Nichtsein, ungehalten pendelnd, Empathieüberdruss, Sympathie verschwendend. Ein Mondkind ist sie letztlich doch, an Schönheit fast zerbrechend, die Lider schwer vom Licht des Dochts, der Kerze des Vergessens.